Wirtshauser im grünen Tannenwald. Bist schon 400 Jahre alt. Dir gehört ein Land, wo Tannen stehen. Lässt dich nur Sonntagskindern sehen. Bisschen Flieger begegnet, was? Dem Holländer, Michel, hä? Sein Wunderprügel habe ich ihm abgejagt. Den kriegt er so bald nicht wieder. Ach, ihr wart der Herr Auerhahn, der die Schlange geholt hat? Da bedanke ich mich recht schön. Und? Was willst du? Hä? Tja, was soll ich wohl wollen? Weiß schon, Peter. Ihr seid ein sonderbar Geschlecht, ihr Menschen. Selten ist einer mit dem Stand zufrieden, in dem er lebt. Wenn du ein Glasmann wärst, möchtest du gern ein Holzherr sein. Und bist du ein Holzherr, lieber Peter, dann wurmt dich des Herrn Amtmannsmacht. Ja, aber ich bin doch ein Sonntagskind. Das weiß ich. Ich pflege jedem Sonntagskind, das zu mir findet, zunächst zwei Wünsche zu gewähren. Nur zwei Wünsche? Zuerst nur zwei. Und dann noch einen dritten, wenn er nicht töricht ist. Ich habe also drei Wünsche. Drei Wünsche, aber jetzt nur zwei, versteh doch. Ja. Gut. So wünsche ich mir als erstes, dass ich noch besser tanzen kann als der Hannes Schlurke, der Tanzbodenkönig. Und dass ich im Wirtshaus immer so viel Geld in der Tasche habe, wie der reiche Ezechiel. Und zweitens? Was für ein alberner Wunsch. Tanzen können? Geld zum Spiel zu haben? Naja, ich weiß, die Lisbeth. Ja. Also gewährt. Und ein zweiter Wunsch? Aber gib Acht, dass du vernünftiger wählst. Nun, so wünsche ich mir die schöne Glashütte vom Winkfrieds. Die wird ja morgen sowieso versteigert. Peter, sonst nichts? Oh, ihr könnt ja noch ein Pferd dazu tun. Und ein Wägelchen. Pferd, Wägelchen. Den Verstand hättest du dir dazu wünschen sollen, Peter. Was verstehst du denn von der Arbeit des Glasmachens? Nichts. Aber ich kann es ja lernen. Ja, wann denn? Im Wirtshaus bei Ezechiel? Oder auf dem Tanzboden? Wie du willst. Auch dieser Wunsch ist dir gewährt. Dankeschön. Nimm dies und dies und dies. Und geh morgen auf die Versteigerung und biete mit. Schatzhauser, Schatzhauser. Dir gehört ein Land, wo Tannen stehen, lässt dich nur Sonntagskindern sehen. Ich seh ihn! Wo denn? Schatzhauser, Schatzhauser, hör mein größtes Begehr. Sei gnädig und gut und erfülle es mir. Jetzt kommt er. Er frisst uns alle auf. Das ist doch nur ein Märchen, Hetty. Mich zu stören, während ich Kinderherzen fresse. Bitte, Schatzhauser. Ich wünsche mir... Ich will einmal das Werk leiten, wenn ich groß bin. Josef Meder...